Und wenn du mich so ansiehst, glaub ich an Liebe wie noch nie. Ich frag mich, ob du erkennen kannst, wie mein Herz tanzt, mein Herz tanzt, mein Herz tanzt. Mein Herz tanzt handelt vom Beginn einer Beziehung und von dieser sehr wackeligen Phase einer Beziehung, wo man eigentlich noch gar nicht so richtig weiß, okay, sind wir schon so weit und kannst du erkennen, wie ich für dich fühle und interpretiere ich deine Handlungen richtig und ist auch ein sehr, ja, ich glaube, der Song ist total schüchtern irgendwie. Es war zu lange still in mir. Ich dreh auf laut. Ich will mich am Leben fühlen. Ich bin noch immer Mensch. Ich kann spüren, dass es brennt in mir. Dass mein Herz pulsiert. Nie wieder. Steh ich still, steh ich still. Steh ich still, steh ich still. Nie wieder. Steh ich still. Still war einer der ersten Songs, die wir für das nächste Album geschrieben haben und war für mich im ganzen Prozess des Writings ein sehr, sehr wichtiger Song, weil der quasi nochmal so ein großes rotes X über das letzte Jahr gekritzelt hat und einfach sagt so, ey, letztes Jahr war so ein bescheuertes Jahr, für mich gefühlt. Ich habe unglaublich viel erlebt, aber ich glaube, das Gefühl gehabt zu haben, besonders nach Silvester, ging es vielen Menschen so, dass man einfach echt so auf 2016 geblickt hat und dachte, was war das bitte für ein Jahr? So ein Auf und Ab und Auf und Ab und so einen Song wollte ich schreiben. Ich wollte einfach dieses Gefühl einfangen, dass man das Jahr hinter sich lässt und sagt, ey, ich war eigentlich viel zu lange komplett taub von diesem Gefühl, dass alles scheiße ist und dass alles daneben läuft, dass alles schief geht und alle großen Künstler wegsterben und es hat mich alles so taub gemacht und das soll jetzt zu Ende gehen. Jetzt beginnt ein neuer Abschnitt, ein neues Jahr beginnt und das ist still. Von jetzt an lass ich nur noch Licht in meiner Welt. Niemand da, der mich am Boden hält. Sprung in neue Umlaufbahn. Oh, oh, oh. Von jetzt an dreh ich mir die Zeiger. Von jetzt an ist im Nachhinein betrachtet für mich wie die kleine Schwester von Still tatsächlich. Und führt eigentlich nur noch das weiter, was Still angefangen hat. Und sagt quasi, okay, wenn ich jetzt nicht mehr stillstehe und wenn ich jetzt nicht mehr taub bin und jetzt nicht mehr meinen Mund halte, dann mache ich einfach nur noch das, was mein Gefühl mir sagt. Und schreibe einfach alle Regeln neu. Ich schreibe einfach alles neu auf und bin nur noch ich. Von jetzt an lasse ich mich nicht mehr verbiegen, von jetzt an lasse ich mich nicht mehr klein kriegen und höre auf mich selbst. Kann es sein, oder bilde ich mir das ein? Bin ich allein, wenn ich schreie? Die Welt um mich schalldicht. Kann es sein, schau mir ins Gesicht. Siehst du mich oder bin ich für dich durchsichtig? Oder bin ich für dich durchsichtig? Durchsichtig ist ein Song, den ich ganz alleine angefangen habe zu schreiben, letztes Jahr nach der Tour. Und hab dann erstmal ganz lange nicht gewusst, was ich damit anstellen soll. Der lag monatelang rum und letztendlich habe ich mich entschieden, mit Joschka, meinem Gitarristen und meinem guten Freund Martin Haller, diesen Song zu beenden. Und der Song beginnt mit der Zeile, ich rufe deinen Namen in die Häuserschlucht. Und seitdem ich diese Zeile geschrieben habe, sieht der Song einfach für mich nur grau und großstadtmäßig aus und trüb. Und das erste Demo, das wir hatten, war total trüb und genau so. Und das war auch gut so. Am Anfang war das super, um das Gefühl zu tragen. Und letzten Endes, wie der Song sich entwickelt hat und wie die Produktion jetzt klingt, ist, ich bin einfach so stolz darauf, weil der Song jetzt total weggeht von diesem machtlosen Gefühl der Durchsichtigkeit und auch so eine Kraft in sich trägt und so viel, so eine Wucht mit sich bringt. Und darüber bin ich ganz schön glücklich, ja. Oder bin ich für dich durchsichtig?
nicht. Verrenn ich in allem, was ich nicht bin. Verbieg mich nur für dich.